schlafen. Das ist doch nur unnütze Zeitverschwendung. Schlafen ist doch keine Zeitverschwendung. Je besser du schläfst, umso fitter bist du, umso mehr kannst du schaffen. Stell dir doch mal vor, du würdest den Tag sinnvoll nutzen. 8 Stunden effizient arbeiten, 24 Stunden am Tag arbeiten, 8 Stunden Pause haben und 8 Stunden schlafen. Ja, das ist kein guter Tag. Goodbye.